Ein großes Problem bei Schlafapnoe ist, dass sie oft unerkannt bleibt. Man also gar nicht weiß, dass man Schlafapnoe hat. Und wenn man es nicht weiß, kann man auch nichts dagegen tun. Nun, es gibt klare Warnzeichen für Schlafapnoe, die du ernst nehmen solltest. Lautes, unregelmäßiges Schnarchen, vor allem mit Atemaussetzern, die ein Partner beobachtet. Tagesmüdigkeit, auch nach langem Schlaf. Morgendliche Kopfschmerzen oder Mundtrockenheit. Häufiger nächtlicher Harndrang. Konzentrationsstörungen und gereizte Stimmung. Hier kommt ein Hinweis, den die wenigsten kennen. Wer sofort einschläft, sobald der Kopf das Kissen berührt, denkt oft, das ist ja ein gutes Zeichen, ich schlafe super. Falsch. Ein gesunder Mensch braucht ein paar Minuten zum Einschlafen. Wer abends sofort wegnickt oder gar tagsüber vor dem Fernseher, am Computer, sogar im Auto an der roten Ampel, der schläft nicht besonders gut, er hat ein starkes Schlafdefizit. Und bei Schlafapnoe ist das dann ein typisches Muster.